Auf dass sie dein Wort vernehmen, jetzt und in alle Ewigkeit. Lukas und Johanna, das war so schön. Dein Vater verzeiht uns das mehr. Schiener war's aber schon. Das hast du selber gesagt. Georg und Maria, so wie dein Vater und mein... Ach, Schiener war's. Luki, Hannal... Jetzt reiß die zusammen. Das fährt dann für immer. Augustina! Augustina, ich taufe euch im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.